O A O A C D. Deutschland hinkt bei Schuldigitalisierung hinterher. Schulen zu und auf Unterricht zu Haus überforderte Lehrer und Eltern, Schülerinnen, Einschränkungen. Punkt. Auch in Deutschland. Wegen Corona geschlossen, das galt an vielen Tagen der Pandemie nicht nur in deutschen Klassenzimmern. Zu Beginn der kurzen Rede der deutschen Bildungsministerin Anja Karliczek, sie sagte am Mittwoch im Bundestag in Berlin scheint die Not der deutschen Schülerinnen und Schüler in der Pandemie weit weg. Punkt. Deutschland, sagt die Ministerin, hat den weltweit ersten Corona-Impfstoff hervorgebracht, auch mit staatlicher Forderung. Deutschland will hoch hinaus bei der Wasserstofftechnologie, bei der künstlichen Intelligenz. Punkt. Dann aber bekennt die Ministerin, an den Schulen herrscht Not. Sie sind schlechter digitalisiert als etwa die Universitäten und leiden unter dem ständigen Hin und Her von Schließungen und Öffnungen von Präsenz und Heimunterricht in der Corona-Krise. Karliczek, Schülerinnen und Schülern zu helfen, ihre pandemiebedingten Lernrückstände aufzuholen. Hier arbeiten wir aktuell mit den Ländern ein gemeinsames Nachhilfeprogramm. Punkt. Fast ein Viertel der Jugendlichen wird wohl Nachhilfe brauchen. Später wird die CDU-Politikerin hinzufügen, dass wohl fast ein Viertel der Schüler in Deutschland nach der Pandemie Nachhilfe benötigen wird. Punkt. Fürs Erste aber setze die Regierung zusammen mit den Ländern auf ein sicheres Lernumfeld. Also auf einen Mix aus Hygieneregeln, Heimunterricht und Testungen von Schülern und Lehrern. Bildungsministerin Anja Karliczek, CDU-Schüler und Eltern sind müde und frustriert. Eine Bestandsaufnahme mehr als ein Jahr nach Beginn der Pandemie. Punkt. Karliczek räumt ein. Die Schülerinnen und Schüler sind erschöpft, müde, frustriert, die Eltern und Lehrer auch. Punkt. 1,5 Milliarden Schüler von Schließungen betroffen. Nicht nur in Deutschland, überall auf der Welt sind Schülerinnen und Schüler derzeit in Not. Bedrückende Zahlen zur Lage weltweit lieferte jetzt die Organisation für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung. Insgesamt waren nach OECD-Angaben seit Beginn der Pandemie weltweit geschätzt 1,5 Milliarden Schüler in
188 Landen von Schlesungen betroffen. Punkt. In 33 Landen, deren Daten einigermaßen vergleichbar sind, waren demnach im Februar 2021 weniger als 40% der Schulen tatsächlich weit gehend und für den größten Teil der Schüler wieder geöffnet. Schleicher Schule ist nicht nur ein Lernort. OECD-Bildungsdirektor Anders Schleicher sagt am Mittwoch in Berlin, einmal mehr habe ich gesagt, dass Schule nicht nur ein Ort ist, wo Schüler lernen. Punkt. Mit anderen Orten, dort spielt sich ihr Leben ab. Dort haben junge Menschen Kontakte und entwickeln sich weiter. OECD-Bildungsdirektor Andreas Schleicher, Deutschland kann von anderen Ländern bei der Schule Digitalisierung lernen. Nach wie vor gilt es wahr, dass junge Menschen von schweren Covid-19-Erkrankungen weniger stark betroffen seien als ältere. Dennoch seien die Folgen der Pandemie für kaum einen anderen Personenkreis so heftig wie für Schülerinnen und Schüler. Punkt. Bis zu 30 Tage komplett geschlossene Schulen in Deutschland. Über die nachher untersuchten 33 Ländern hinweg ist das Bild vielschichtig. So schlossen etwa 14 Staaten ihre Grundschulen einmal, während weitere 11 dies landesweit mehrfach taten. Dazu kommt eine Gruppe von Ländern, zu der auch Deutschland oder Italien gehören, in denen es regional eine sehr unterschiedliche Anzahl an Schließtagen gab, was das Verständnis für die Schritte bei Schülern, Eltern und Lehrern nicht eben förderte. Zu Hause. Nicht immer finden die Eltern genügend Zeit, ihre Kinder zu unterstützen. In Deutschland etwa wurden in der Sekundarstufe also den Jahren an der Oberschule vor dem Abitur nach zumeist 13 Schuljahren die Schultore zwischen 15 bis 30 Tagen ganz geschlossen. Punkt. Damit befindet sich Deutschland in einer Staatengruppe, die bisher relativ glimpflich durch die Zeit der Schulschließungen gekommen ist. Punkt. Ebenfalls zu dieser Gruppe zahlen etwa die Niederlande, Belgien und Frankreich. Anders ist das Bild in Italien, das vor allem zu Beginn der Pandemie ganz besonders vom Corona-Infektionen betroffen war. Punkt. Dort fiel der Unterricht an bis zu 101 Tagen komplett aus. Kaum Einfluss auf die Infektionsraten. Klar ist allen Experten, die Schulschließungen werfen komplette Jahrgänge von jungen Menschen deutlich in ihrer Entwicklung zurück. Punkt. Dann sagt Schleicher, es ist erwähnenswert, dass die Infektionsraten der Bevölkerung nicht davon abhängig erscheinen, wie viele Tage die Schulen geschlossen waren.
In Deutschland vermuten viele Experten vor allem in jüngster Zeit das Schülerinnen und Schüler das Coronavirus mit in die Familien bringen, so meist ohne selbst zu erkranken. Wirklich verlässliche Zahlen dazu gibt es aber kaum. Digitalisierung gelingt nur mühsam oder gar nicht. Wenig erstaunlich ist, dass diejenigen Länder, die schon vor der Pandemie auf digitale Angebote an Schulen gesetzt haben, im Vergleich besser mit den erschwerten Anforderungen klarkamen. Für Deutschland gilt das nicht unbedingt. Schleicher sagte bei der plötzlichen Umstellung auf Online-Unterricht habe es sehr gehapert. Homeschooling in der Corona-Krise gar nicht so einfach. In Spanien etwa oder auch in Portugal seien auch Medien wie Radio oder Fernsehen für den Pandemieunterricht genutzt wurden, berichtet Schleicher. Die Vielfältigkeit der digitalen Medien war da ein entscheidender Erfolgsfaktor. Das ist vielleicht etwa, wovon Deutschland lernen kann. Familienverband fordert Stopp der Schließungen. Der Verband kinderreicher Familien in Deutschland hat einen sofortigen Stopp von generellen Schulschließungen gefordert. Trotz der hohen Infektionszahlen seit Monaten leben die Jüngsten in sozialer Isolation, können nicht mit und von anderen Kindern lernen. Nicht wiederholbare Zeitfenster für Entwicklung und Lernen schließen sich, erklärte der Verband am Mittwoch. Hier plädiert dafür, bestehende Hygienekonzepte voll auszureißen und auf komplette Schließungen gern zu verzichten. Die Bundesregierung plant mögliche Schließungen ab einer Inzidenz von 200 Infektionen pro 100.000 Menschen innerhalb von 7 Tagen. Ein Wert, der womöglich bald in Deutschland erreicht sein konnte. Thank you.